Also Jens hat ein Fisch, dass alle lieb zu ihm sind. Also viel Gesundheit und dass er lange lebt und dass er so auch macht, was die Leute so sagen. Ich wünsche ihm viel Glück. Ich wünsche dem Fisch viel Glück und dass Lächterstaun noch lange so ein schönes Land bleibt und dass es gut hat und noch lange lebt. Ich wünsche dem Fisch, dass kein Kanibreherrissi Soße trinkt. Wiederhin viel Erfolg. Dass ihm Menschen viel Gerechtigkeit schenkt und dass sie nicht gegen ihn sind. Ich wünsche dem Fisch viel Glück im Leben und dass er noch viele Jahre weiter so macht. Ich wünsche dem Fisch, dass er noch lange an den Fisch ziehen kann. Ich wünsche dem Fisch, dass er lange lebt und dass er noch eine schöne Zeit hat. Also wenn die anderen mit ihm nicht zufrieden sind. Dass er versucht, sich wieder auf die Menschheit konzentriert zu sein und mit ihm wieder zufrieden sein. Dass er ein schönes Jubiläumsjahr hat und noch viel Glück in seinem Leben hat. Ich wünsche ihm, dass er weiterhin so ein schönes Land an den Fürsten kann sein. Ich wünsche ihm, dass er immer gesund bleibt und dass er noch lange lebt. Dass er nicht macht, dass er einfach nur, was er will, sondern auch, was die anderen wollen. Ich wünsche dem Fisch, dass er einen schönen Geburtstag hat und noch viel Glück hat. Ich wünsche ihm, dass er noch ein schönes Leben hat. Ich wünsche ihm, dass er noch ein schönes Leben hat.